Go, girl, Tico! Okay, das wird furchtbar werden. Ich habe einen Freund. Und er heißt Gerd. Und der klaut mir gerade mein einziges Pferd. Jetzt ist es weg. Was mache ich nun? Dann gehe ich eben zu Fuß in den Zoolog. Na! Ich habe einen Freund. Und der heißt Heinz. Das ist gut. Und der will mein Pferd. Doch ich habe leider keins. Ich schaue auf die Uhr. Es ist gleich ein Nun. Und ich gehe jetzt mit Heinz in den Zoolog. Und der ist ein Junge. Und der ist mein Freund. Und der ist mein Freund. Und das ist mein Freund. Danke, denn das haut ihn aus den Schuhen, dumm bin ich ja auch mit Heinz hier im Saloon. Erster Text, Peter. Ich habe einen Freund, der heißt Jochen Paul. Scheiße, das ist ein Erfragm. Ich habe einen Traum, den Stahler von Gerd, das lässt ihn nicht ruhig. Und jetzt kommt auch noch der Gerd in den Zuluh. Ich habe einen Freund, noch einen, kurz reich, selber nicht mehr, der heißt Mini-Unkel. Der ist nicht sehr helle, der ist eher dunkel, der ist so beknackt und schenkt mir sein Pferd. Na, da scheiße ich doch auf Gerd. Ich habe wieder ein Pferd und ich heiße Frank. Und ich bin gesund, doch mein Pferd ist krank. Wie kann ich nur helfen, was kann ich nur tun? Ich nehme es einfach mit in den Zuluh.